Hallo zusammen, grüß Gott. Heit hammer mal Blasiforscht, machen mer heit. Möcht eich einmal e bissel was Sauguts zeigen. Bin e bissel unter die Physiker gegangen und möcht eich heit einmal für daheim e bissel so versuchsmäßig was vorführen. Und zwar, was in der Physik immer in aller Munde is, Teilchenbeschleuniger. Teilchenbeschleuniger meint man immer, puh, sauteuer, irrsinniger Aufwand. Net mit dem Blasi. Ich hab heit die Variante für daheim, zeig ich eich heit. Teilchenbeschleuniger für daheim. Gell? Zeig ich eich einmal. Das is ja so a, sag ich mal, so a röhrenförmige Konstruktion da in Wirklichkeit. So e bissel was Röhrenförmiges brauchen mer auch. Wir nehmen jetzt einmal so a hundsordinäre Chipsdosen, die legen mer uns schön hin. Dann brauchen mer a Bredel. Das legen mer uns auch so daher. So. Und natürlich beim Teilchenbeschleuniger wichtig, Teilchen. Gell? Teilchen. In meinem Fall nehmen mer mal Aprikosenteilchen. Teilchen dun mer schön platzieren. Und jetzt gut beobachten. Beschleunigung. Na, is schon wieder da. So einfach is Physik. Ah, hab ich gern gemacht. Einmal noch, beschleunigen mer nochmal, wenn ihr's net gesehen habt. Teilchen hinlegen, Beschleunigung. Okay, bis zum nächsten Mal.